Ich bin bereit, bereit, bereit. Hallihallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Golf mit Misa und... Batschbop! Nein, geht doch. Ich bin bereit, Beförderung jederzeit. Ich bin bereit, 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 bereit. Sehr schön. Ja, ich bin bereit. Wundervoll, es ist gerade erst bei mir angekommen und die erste ist... Verwirrend. Ui, ui. Ui. Hole in one, Baby. Ui. Ja, ich mach dir nach. Baby, yes. Ui. Nein, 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 nein. Du musst rein rein, danke. Wundervoll. Oh nein. Ui. Ui. Hole in one. Nice. We sind heute richtig gut, aber nur, weil das Spiel so leicht ist. Ui. Oh. Wo fliege ich denn ganz hin? Okay. Ui. Das wird kein Hole in one. Hi. Ich bin einmal auf Kuschel, Kuss. Ui. Oh. Ähm. Oh. Oh. Wo fliege ich denn? Ich hab keine Ahnung, wohin du möchtest. Ui. Oh nein. Das ist echt schwierig. Ganz, ganz vorsichtig. Ui. Genau. Jetzt bin ich drin. Ich bin drückt. Gefühl. Gefühl. Ja, Gefühl. Machen wir. Ein bisschen Gefühl. Hole in one. Nice. Leck mich. Da wird bei den anderen mehr gebraucht. Ich bin in der Mitte rausgefallen. Sehr schön. Das wird kein Hole in one. Nicht very nice. Oh. Das ist heftig. Nein, nicht verhungern. Ach, Mann, oh. Du bringst mal einen guten Lauf. Mal einen guten Ruf in den Lauf. Nein. Was ist denn los heute? Ui. Boink, boink. Oh. Hole in one. Nice. Ich find diesen Typen so geil. Nice. Ich hab mir einmal das Video angehört, aber ich musste zwei Stunden lachen. Ich weiß gar nicht, warum. Ich wusste. Ui. So, ich hab nichts gemacht. Ich schwör's. Ich fahr das nicht. Ceranimo! Oh. Hole in one. Nice. Ich geh nach Hause. So, ich bin ja schon zu Hause. Ja, schwierig. Äh. Oh. Da ist ne Ecke. Hi. Ich komm mal ein bisschen kuscheln. Zwei doofe, ein Gedanke. Oh nein, ich bin schon wieder dran hängen geblieben. Ui. Ich mach mich nochmal. Hi, ne? Oh. Ich mach mal bei der sechs weiter, solange, ne? Ich war auch bei irgendeiner anderen Zahl. Das ist ein bisschen durchgelaufen, würde ich sagen. Oh. Oh. Oh oh. Ich glaube, als nächstes wird das schwierig. Oh oh. Oh. Hole in one. Eta, mach dich nicht unbedingt. Ich will dich niemals tun. Äh. Das wird scheiße. Oh. Ich bin rübergefallen. Ich sag doch, es wird scheiße. Ich weiß nicht, wo ich bin, aber... Ach so. Falsch waren. Oh oh oh. Okay. Ja. Ich bin drin. Oh. Du bist im Haus. Ja. Oder vorm Haus. Ich hab doch gesagt, ich geh nach Hause. Vorsichtig. Ja. Das hab ich jetzt auch gemerkt. Sehr, sehr vorsichtig. Trotzdem vorsichtig, weil das die Hügel sind, ja? Ja, da fliegt man mich sonst wohin. Mhm. Mhm. Ich weiß, wovon ich spreche. Oh. Hole in one. Jupp. Nice. Nice. Echt nice. Das wird kein Horn. Ui. Nee. Oh. Ich bin andere Bahn. Ich bin wieder bei der 6. Nein, ich will nicht zurück. Ich will nicht zurück. Oh. Jetzt. Ah. Was denn? Du bist nicht runtergerollt. Oh. Na toll. Ich muss natürlich in die Ecke. Nein, ich fahrt unten runter. Oh. Ja. Oh nein. Oh. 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 Ich bin irgendwo anders angeflogen. Sehr schön. Ich war etwas irritiert, aber habe mich schnell wieder erholt. Ich bin oben stecken geblieben. Ist doch nicht dein Ernst. Oh. Oh. Nein. Nicht runterrollen. Blödsinn. Hihihi. Ja. Es geht los hier. Oh. Oh. Hey, Tag. Hey, Tag. Ich habe gewonnen. Was? Ich habe nichts gemacht. Du hast mich voll aus der Bahn gekickt. Nee. Das war ich nicht. Das warst du selber. Oh. Du bist ein anderes Ziel reingerollt. Sein. Oh, 37. Nein. Das war ein gutes Spiel. Und ziemlich kurz. Ja, und ziemlich viele Einzelne. Ja. Ja, schön. Schmimm ist noch auf Brot. Aber nur ein bisschen. Not Flat Hots. Sind wir da nicht gerade? Ach, da sind wir gerade. Icy Spicy nehmen wir jetzt. Okay. Okay. Er ändert gerade die Mappe. Mhm. Fuck. Er lädt. Er lädt sehr viel. Ich kann bereit drücken. Und er lädt dann auch? Yup. Und ich kann... Bereit. Jo. Spiel starten. Whee. Oh, das war zu kurz. Oh, nee. Doll darfst du hier nicht lang. Was fliegt da raus? Das war ein bisschen fies gestaltet. Oder auch einfach nur gewohnt. Smash the ball. Ui. Ui. Nein. Nummero... Zwei. Gut. Alles klar. Ich hab keine Ahnung. Wo muss ich denn hin? Oh, oh. Wie viel Gruber? Jo. Nice. Ja, ich kann dir auch. Ich hab keine Ahnung. Wie. Okay, hier um 10 Minuten. Okay, da geht eine Tür die ganze Zeit auf und zu oder sowas? Nö, das ist ein rotierendes Etwas. Ah, okay. Kann ja sich nicht immer die Map angucken, ne? Nee, leider nicht. Das ist schwierig. Ah, ein Schneemann. Smash the ball. Ich hab keine Ahnung, welche Mäppe ich gerade bin. What? Smash the ball steht da. Kann ich doch nix dafür. Oh, oh. Oh, gerade so kubbergeschafft. Wee. Okay, also Vollspeed oder nicht Vollspeed? Nicht Vollspeed. Aber da ist... Das war gemeint. Warum? Wenn ich zu doll mache, ist das auch nicht in Ordnung, oder wat? Oh. Mann, was ist denn das? Nee, da ist irgendwie... Der Beschleuniger ist da oben wahrscheinlich. Toll. Ich hab runtergefallen. Ich hasse diese Karte. Da ist kein Beschleuniger. Das kriegt man absolut nicht hin. Doch, du rollst automatisch nach vorne. Jetzt rolle ich automatisch beiseite. Gut. Sehr schön. Okay, mit ganz wenig Anschwung. Falschen waren die anders. Vielleicht sollte man das auch, dass man in die zwei landet. Weil sonst weiß ich mich auch nicht so recht. Nüb, das schaffe ich nicht. Ach, ich bin drüben. Ach, wie hast du das geschafft? Verdammt nochmal. Und die Zeit ist abgelaufen. Na toll. Ach, Mann. Vollspeed. Hui. Achtung. Ich komm. Okay. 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 Ich bin im Ofen gelandet. Ah, nein. Ich bin drin. Sehr schön. Schön für dich. Ja. Ja, supi. Ähm. Äh. Ich bin irritiert. Frustriert. Oh, nein. Das ist ja krass. Du mir wieder hinterherkommst. Ich hab nicht noch gesagt wehe. Verdammt nochmal. Ui. Ui. Ich rutsche wieder zurück. Boi, boi, boi. Nee. Nein. Ist doch nicht dein scheiß Sack im Ernst. Oh, Mann. Jetzt lass mich doch mal raus aus dieser Ecke hier. Nö. Gut, schon mal wieder schön zurück. Ernsthaft. Fucking. Ernst. Jupp. So. Ja, siehste. Geh doch. Nö, es ist so peinlich. Nein. Nein. Oh. Nicht gut. Ui. Oh. Oh, ich hab's geschafft. Ich bin im Ziel. Oh. Nein. Äh. Nope. Ernsthaft? Boah. Ich mag dieses Spiel nicht mehr. Oh, ne, echt jetzt. Ich bin verhungert. Ich bin neben diese verkackte Bahn gefallen. Oh, du bist immer noch da unten. Ich bin immer noch hier, ja. Äh, da unten, Entschuldigung. Nee, da oben. Aber du bist auf der richtigen Bahn. Das ist gut. Schon wieder irgendwas mit Feiern. Das heißt, wir haben auch wieder nichts Gutes. Hm. Ich hasse diese Bahn. Wenn du da am Baum vorbeifliegst oder so, da hinten ist auch noch ein Ziel. Ähm, ja. So viel. Es geht nur noch wirklich nicht. Geschmeidelchen, Geschmeidel. Ui. Ja. Nice. Ah. Gott sei Dank. Ähm. Mal gucken, wer ankommt. Jo. Gut. Oh. Oh. Du bist andere Seite. Ich tue auch. Im Ziel. Nice. Och Mann, leck mich doch. Ich hab gar nicht so viel Taracho gemacht. Karama, Karacho. Geht doch. Ob die gleiche. Ich weiß es doch auch nicht. Ähm. Oh. Weil ich mich erschrocken habe, hab ich so wenig gemacht. Oh, das war knapp. Heilige Schweiße. Ui. Das hast du mir auch gedacht. Ui. Nein, ich bin verhungert. War ein Millimeter, verdammt nochmal. Sieh wieder nix. Uuu. Oh nein, schon wieder ne Scheißecke. Oh oh. Na toll. Hier muss ich natürlich hinterhängen bleiben. Ist doch nicht dann... Fuck, ernst. Rollt er das nicht schon wieder hin, du Blüßding. Hihihihihi. Oh. Vorsichtig. Das ist die Strafe. Warum? Ich hab nichts gemacht. Ich war doch ganz lieb. Ähm. Warum sind wir neben der Bahn? Wir sind nicht neben der Bahn. Es sieht aber so aus, als wenn wir neben der Bahn wären. Oh. Toll. Nein, doch nicht wieder ganz zurück. Blüßes Ding. Oh. Mann, du. Herr des Glaubens und des Friedens und was auch immer. Die ganze Scheiße einmal durch. Ui. Äh. Wo müssen wir denn hin? Siehe den Fall. Ernsthaft? Hihihihihi. Hihihihihi. Denn nicht da wieder hinterrollen. Ich verhandle dich. Ich löst das Spiel sofort. Tut sie nicht. Ach, du ahnst es nicht. Wiii. Scheiße. Zu wenig. Oh, wir sind Wellen. Okay. Ob ich das jetzt hinkriege? Ob ich das hinkriege? Nein, natürlich. Ist das zu viel? Pock da hin. Pock da hin. Ach, leck mich doch am Arsch hier. Ich bin auf die Bahn wieder raufgerollt. Ich auch. Juhu. Yay. Pop. Nice. Slow. Okay. Slow. Hole in one. Nee, ich bin wenn dessen verhungert. Trotz meines Anstupsers? Jupp. Ernsthaft? Ich treffe natürlich die Mitte. Ja, da bin ich auch neben vorbeigefahren. Ist noch eins nicht so krass. Das ist vorbei. Oh. Geronimo. Pop. Nicht jetzt weg, es ist Bob. Bob Marley. Bo, schweiße. Beise, oh, Mist. Jo. Oh nein. Wo rollst du denn? Fuck off. Nein, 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 nein. Nein, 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 nein. Warum tust du das? Ich hab nicht gemacht. Nein, ich meine die blöde Tür. Oh, oh. Oh, oh. Nein, nein. Oh, Mann. Ganz locker bleiben. Alles wird gut. Oh. Nix wird gut. Gut. Sehr schön. Toll. Nein. Nein. Nein, ich bin, wenn du zu verhungert, ist doch nicht dein Scheuss. Ernsthaft. Oh, bitte sag mir. Ich bin, wenn du zu verhungert, ist doch nicht dein Scheuss. Gut. Ach, sehr schön. Gut. Ach, Gott sei Dank. Yay. Huh. Ähm. Ah, okay. Das war schräg. Das war noch schräger. Man kommt hier anscheinend nicht so durch. Ich hab keine Ahnung, wohin ich muss eigentlich. Ah. Immer von der Aus, dass wir dahin müssen. Und immer von meiner Linse. Das ist doch nicht dein Ernst. Na toll. Jetzt hab ich viel zu wenig geschlagen. Ich hätte nicht wegpfeffern sollen. Nein. Natürlich hast du gewonnen. Yay. Ich hab auch mal gewonnen. Ja, okay. Gut. Dann sagen wir. Wir sehen uns in der nächsten Folge. Ciao. Ciao.